So Moritz, was gibt's heute zu essen? Raviolis. Warum? Das Feuer hat gar nicht funktioniert. Gar nicht. Ja, also es ist wirklich nichts geworden, unser Feuer. War wohl doch alles zu nass. Und unser Feuerzeug hat aufgegeben. 2 haben wir dabei, aber keines ging so richtig. Aber egal. Jetzt gehen wir zurück und machen halt wirklich Raviolis warm.